something doesn't sit right with me. Are these incidents not hitting a little close to home? Our families have become both perpetrators and victims of violence across the land. What does all this mean? When someone close to you becomes a demigod, your mind isn't the same. It becomes more unstable. In other words, your mind loses its harmony. That may be playing a role in all of this. We haven't really had the opportunity to say this before, but our son Leonard was selected to be a demigod 6 years ago. We were beside ourselves. We were immensely proud, but we were also upset that we were losing our son. I thought, why does it have to be our son? The hoodlums keep mentioning this nonsense about dissonance. They said it was us that caused it. Have we purged our family of their harmony by becoming demigods? It's very much possible, especially given the fact that both my mother and brother have joined them. I'm still in shock. After searching high and low for an answer, I arrived at that very conclusion as well. Indeed, our demigod status could be the culprit. Arpeggio, 6 years ago would mean you're talking about the 331st Company. I don't remember a demigod called Leonard. That's because our son ran away. He was frightened of the heavy burden the job carried, and the 3-year death sentence. Afterward, those around us turned their noses up at the two of us. We were so ashamed. I wanted to take my anger out on someone or something, but I knew I had no right to. We lost all strength the day we received news of Leonard's death. But by focusing on the goal ahead of us, we were able to make ourselves anew and find peace. The shame brought to our family still lingers. Society has not forgotten what our son did. I was appointed as a demigod thanks to the good graces of the Arbiters. It felt as though I had been given a chance to cleanse our family name. I do feel guilty, though, as I am not exactly fighting for the loftier goal of maintaining harmony. I see now why you always act worse than you actually are. You're embarrassed to fight for personal reasons. What are you talking about? I'm terrible, I tell you, the worst! United! Down! Voices! United! Down! Voices! United Town? Ulan, you're from there, aren't you? Try to relax. Now's not the time to lose focus. I know. Let's go. Na, ist unser maskierter Freund wieder da? Erstmal hallo zur neuen Folge. Ich habe die jetzt auseinandergeschnitten, weil die letzte Folge ging dann doch zu lang. Aber okay, machen wir weiter. Ja, die Kapitel starten irgendwie immer gleich, was ein bisschen schade ist, ne? Also irgendwie ist immer irgendwo Action in irgendeinem der Bezirke hier. Wahrscheinlich ist unser maskierter Freund wieder da. Aber wo muss ich denn jetzt genau hin? Warte. Unten in der Stadt der Eintracht. Untersuche die Stadt der Eintracht. Ja, wo ist denn die Stadt der Eintracht? Muss ich da hinfliegen? Also hier in Harmonia scheint es ja nicht zu sein. Das sind ja alles diese verschiedenen Völker, die einzelnen Bezirke. Ich guck mal, ob ich da irgendwo hinfliegen kann oder muss.
So, Kanalisation, Tempel der Jungfrau, große Schlucht, Ranta, Flammenfelder, Oase, Tempel des Widders, Arison, Vetira, die Sümpfe, Tempel der Fische. Ja, das muss ja dann hier in Harmonia sein. Stadt der Eintracht. Ist das hier, wo ich schon bin? Also das hier wird ja Eingang zum Turm als zentraler Platz angekündigt und nicht Stadt der Eintracht. Den Namen habe ich noch nie gehört in Harmonia. Okay, scheint das hier zu sein, alles klar. How awful. What happened here? Let's focus on the noises for now. Right. You can do this, Ulan. Okay, 3 Dissonanzen. Also so wie die Story bisher abgelaufen ist, bin ich mir felsenfest sicher, dass unser maskierter Freund hier wieder auftaucht. Seid ihr wahnsinnig? I'm ready. All yours. Gut, dass Echo drin ist. Yeah. Nice. Like that. Why? Oh cool, das absorbieren sie. Das heißt, sie werden wahrscheinlich gegen Eis schwach sein. Hoffe ich. Okay, die Ratten sind schon mal weg. Cool, Ulan ist tot. Sorry. Und der ist auch tot. All yours. Thanks. Der darf zweimal. Why? I'll take you all on. Ich nutze das mal, um Ulan ein bisschen fitter zu machen. You're a lifesaver. Weil die sind krass, die Jungs. Hör auf damit! Ulan ist wieder tot. Okay, dann ist es mir egal. Ich töte jetzt einfach. 1,9, 1,5, 500. Ich muss aufpassen, dass ich nicht verrecke. Ich glaube, ich tausche die Gruppe einmal komplett. Oder auf jeden Fall die Toten. Du kommst rein. Du kommst rein. Und du kommst, glaube ich, auch rein. We've got this. Das, ja, Echo tot. Ja, die ist auch tot. Mhm. Läuft super. Belebt den guten Jungen mal wieder. Die sind ja fast tot. Ich muss auf Nummer sicher gehen und einen wegmachen. Das ist so eine OP-Attacke, ne? Ja, heilen ist okay. So, alles, was nicht mich angreift, ist okay. Heil den mal hoch. So, mach dich erstmal fit, damit du Attacken hier widerstehst. So, ich hoffe mal, dass die gegen Eis anfällig sind. Nein, aber macht guten Schaden. What the fuck? Warum macht das so viel Schaden? Feeling great. Let me help. All yours. Here we go.
What the? Na, er kann das ein bisschen besser ab und der heilt. Okay. Ich komme langsam zurück. That's how it's done. All yours. Phew. Thanks. Yeah. What the? My turn. Ich glaube, ich hole die Toten wieder rein. Weil ich habe mich jetzt erholt. Und es ist nur ein Gegner. Help. All yours. Thanks. Chin up. You're a lifesaver. I'm ready. Diese Dreierattacke von denen ist halt heftig. All yours. Das hat richtig wehgetan. Jetzt muss ich mal noch eine Schwäche finden von denen. Das ist neutral. Holy shit! So, werdet wieder fit, bitte. Echo, Alasia und Dagmar müssen TP auf den Feld. Apropos, das habe ich vergessen bisher. Ich habe 2 neue Wappenklassen. Auf jeden Fall werden wir Echo 1 geben. Der kann halt bändiger werden. Das finde ich für ihn aber allerdings nicht so cool. Der Bändiger ist ein versierter Helfer, der die Werte des Teams auf maximale Stärke anheben und dessen Schwächen kompensieren kann. Eine Art Supporter. Dann hat er noch Wushu. Der Wushu ist ein ausgewählter physischer und magischer Krieger und ein Meister der mystischen Künste. Er ist in der Lage, die Grenzen eines eigenen Körpers zu finden. Aber was ich viel besser finde, ist das hier. Weißmagier. Der Weißmagier ist ein Kenner tiefer Heilungs- und Lichtfähigkeit und wird eurem Team in Angesicht großer Gefahren beistehen. So. Es ist aber die Frage, wen wir als drittes nehmen. Also ich würde eigentlich am liebsten Cress nehmen, aber da Cress ihren Auftritt gerade hatte, also ihre Story, nehmen wir, denke ich, einen anderen, damit wir das haben. Also Alessia oder Apacho. Ich würde ihn sagen, weil wir mit Echo schon Magier jetzt gemacht haben. Schamane. In Einklang mit seinem Element der Natur kann der Schamane die Eigenschaften der von euch angewandten Fähigkeiten verändern. Dunkelritter. Der Dunkelritter ist ein vielseitiger Krieger, der physischen oder magischen Schaden verursachen kann, aber Obacht, für den Einsatz der Fee kostet oft ein Okay, das Jäger. Also, das Outfit ist halt klasse, ne? Der Jäger ist eine starke Unterstützung für euer Team. Er kann die Schwächen der Feinde verändern und schnellen und umfangreichen Schaden haben. Ja, das nehmen wir mal. So, wie haben die sich jetzt verändert? Echo ist ungefähr gleich geblieben. Apacho glaube ich auch. Naja, schauen wir mal. Vielleicht hat Echo jetzt einen besseren Heilzauber. Es ist nur ein Ritter da, das ist schon mal von Vorteil. Und die Feuerzauber können wir nicht. Das tut so... Alter. Das tut so viel weh. Ich habe Heiler und Omni-Heiler. Heilor. Stellt eine mittelgroße TP bei ein... Jawohl, das sehe ich gerne. Wie viel macht das? Oh, 1000. Sehr gut. Und ich muss immer noch die Schwäche von diesem scheiß Ritter rausfinden. Wind ist es nicht. Als ob du die Ratten nicht triffst. Einfach 2x300, das ist für meine Magier so gefährlich. Aber jetzt kann ich das besser heilen. Echo wird mein Mann.
So, jetzt muss ich endlich diese scheiß Schwäche von denen rausfinden. Wasser? Water. Auch nicht. Hat der überhaupt eine Elementarschwäche? Take this. Let me help. Er ist schon wieder fast gestorben. All yours. Great. Why? My turn now. Ah, das nochmal. Ich habe immer die Schwäche noch nicht rausgefunden. Der wird wahrscheinlich gegen Licht oder Dunkelheit anfällig sein. Weil Elementarschwächen scheint er nicht zu haben. So, alle wieder fit, alle wieder fit. Let's finish this ASAP. Ah, 3 Stück von denen! I'm fine. Das neutralisiere ich. Oh lol, macht keinen Schaden. Wieder keinen Schaden. I'm ready. So, jetzt können wir mal ausprobieren, ob das gegen Licht vielleicht die Jungs anfällig sind. Widerstehen sie. Dann nehme ich an, dass sie gegen Dunkelheit anfällig sind. Let's see. Did it work? So, war schon mal wichtig, dass wir 2 Ritter pulverisiert haben. Let me help. Alter, der Damage von den Typen, ne? Ist krass. Jetzt verstehe ich auch, warum das Spiel nach jedem Kampf die KP auffüllt. Wenn so einzelne Gegner schon so austeilen. Wer bist du denn? Oh, Ulan. Levan. Hello there. I'm Levan, Ulan's older brother. I work as a Migmi handler. Nice to meet you. Levan, you're eating the Harmelins, right? Huh? Of course. Why wouldn't I? Levan, what happened here? This here is the mystery man who summoned the noise seen in Arcton Valley and Zeft Heights. Oh, er ist K.O. A Migmi from Goddess Yuno came here on a mission to search for this man. Because it was sent by Goddess Yuno, I came looking for a Migmi handler in Harmonia and found me. Pretty wild, right? He's in real bad shape. I bet this makes you look good, though, Ulan. Is he dead? Yep, he's gone. This man, Actually, why don't we take this conversation to my shop? If I may be so bold as to ask that of the demigods. That's fine, but what of this man? Let the Migmis handle him. You know what to do, right? Give him the usual treatment, okay? Where are you taking him? Those who die in squalor, regardless of race or tribe, are returned to the soil, to the orchard, to bring more harmony to Harmonia. I see. Those who die on the street are misfits and looked down upon in the world of harmony, kind of like noises. This'll be his way of atoning for his sins. I'm sure he'd appreciate that. Right. I'm sure he would. I'm going to head back to the shop to tidy things up. Ulan, I'll leave the directions to you. He seems agreeable. Must be nice having a brother like him. Indeed, very much so. I'm proud to call him family. Irgendwie glaube ich nicht, dass der Typ in Cape tot ist. Das würde irgendwie keinen Sinn vom Plot her machen, weil der wurde erst so als Antagonist richtig krass aufgebaut und jetzt auf einmal wie aus dem Nichts tot. Bestimmt. Vor allem, weil das ja eventuell der Sohn von Apache und Alicia sein soll. Das macht alles irgendwie keinen Sinn. Irgendwas ist hier komisch. So, wo ist denn jetzt das Haus von ihnen? Ist das hier? Welcome. Ja. I hope the Migmi smell isn't overwhelming. I'm going to have to ask you to wait just a bit longer. Sorry.
I need to write up some reports and send off some migmies. So, this is where you grew up, Ulan. Yes. That explains how you handle unsavory characters so well. Check it out. The migmies are all quiet. You always were a better migmy handler than me, Ulan. Mom knew that. That's why she left everything to you. But you're better at running a business. Guess we each carry a part of her with us. At any rate, we better get going, Levon. Gotcha. Don't look at me like that. Take good care of Levon, okay? Ulan! You're the pride of our family. Got some freshly picked melons here, bound for Vetira. Got it? Vetira. Vetira! Vetira. Vetira! Vetira. Tja, gutes Tira Personal ist quite schwer zu far, finden. isn't it? This Migmy here is going to deliver it? Not that simple, actually. There are migmies all over the place, right? This migmy will transfer the goods to another, then that one to another, and so on. Of course, that means a big part of the delivery chain relies on the idiosyncrasies of the migmies. I'd say I'm more of a migmy whisperer, in a way, than a migmy handler. Interesting. This is the Migmy Handler's shop. Quite lively by the looks of it. Und was soll ich jetzt machen? Sprecht in Ulans mit... Was? Das ist irgendwie ein Übersetzungsfehler, glaube ich. Aber wir sollen mit ihnen, glaube ich, sprechen. Oh, sorry. How should I explain this? I talk more to migmies than I do anyone else. Take that man who was dead in town. I don't know his name, so we'll call him Mr. A. When I found Mr. A, he was still alive. He was spouting some crazy stuff about harmony and looked to be controlling some noise. That's when another guy, we'll call him Mr. B, they were both wearing the same outfit and hiding their faces and bodies. They seemed to know each other. Initially, they spoke to each other kindly, but then things turned ugly. Mr. B's body started to glow, and the noise suddenly started attacking Mr. A. So Mr. A's noise were now being controlled by Mr. B. At least that's what it looked like. Mr. A collapsed, and then Mr. B ran off somewhere. Did any of that make sense to you? Noch nicht. Yes, it did. So, it was some sort of falling out between the two? I wonder if those two were allies of Brazier and Saren. Perhaps they're affiliated with the Call to Dissonance. Isn't their infighting a good thing? Oh, this is just an impression I got, but... Hä? I think Mr. B was an Arcton. Actually, yeah, I'm sure of it. Okay, Dagmars Sohn wahrscheinlich. I see. You think there's something big going on? Maybe. But you don't need to worry about it. We demigods will take care of things. Rest assured, the town is safe. I'm more worried about you than the town. Thank you. I think the smell of Migmies is starting to get to me. We should head back to the base.
Does it really smell that bad? Okay, let's head back. Okay. You've been awfully quiet, Arpeggio. I think I can imagine why. Aber würde es nicht Sinn machen, den toten Capeman zu untersuchen, um festzustellen, ob es Arpeggios und Alicias Sohn ist? Nur so ein kleiner Einwurf. Aber vielleicht kommt da noch was in der Richtung. Arpeggio und Alicia waren ja ziemlich still in der Unterhaltung hier gerade. You know, Livin's story got me thinking. We should give a name to our enemies. Ja, und wie, wenn du nicht weißt, wer das ist? Brazier and Seren, the noise-controlling A guy, and the murderer B guy. Since none of them eat the Harmelons, why don't we call them all something like the Fruitless? Oh Gott! The fruitless. Those who reject the Harmelons. That works. We will defeat the fruitless and restore harmony to this world. Can't we come up with something better for them? It's not the greatest of names, but it suits them well enough. You got a problem with my creativity? Ja. Is this something we really want to fight over? Where are Arpeggio and Alessia? Gute Frage. Here you are. Mr. A is our son, Leonard. I'm sure of it. We long thought he had gone. We were finally reunited, only to find him dead. He was a disappointment. He infuriated me. He made me sick to look at him. But now he's gone. Ulan, would you mind telling the others about Leonard? Of course. We'll rejoin you shortly, and when we return, we'll be our usual selves. Understood. Okay, ist das jetzt safe, dass das euer Sohn ist? There's something on my mind. There are 3 fruitless we know of, correct? Saren the Awisi, Brazier the Zeft, and the man we believe to be an Arctan. These 3 individuals may be able to lead us to their group, if there is one. And if there is, we have to stop it. The Arctan-like man may hold the key. I want to go to Arsion. He may be my son, Zima. Understood. To Fedora, everyone. Okay, es geht wieder nach Arisen. Ich hoffe, in Arisen gibt es neue Ausrüstung dann. Weil die letzten Kämpfe da gerade, die haben mich schon stark gefordert. Wenn es keine gibt, werde ich ein bisschen grinden bis zur nächsten Folge. Das steht fest. We need your help again. Do you remember what Siren said? Arctan are Arctan, and Awisi are Awisi. Yes, I remember. I said something similar to Zima. Well, that's not very harmonious. Many Arctan believe that keeping the people of this world separate will maintain harmony. I wouldn't exactly call that harmony.
We can talk about this another time. What's our next move? Zima is most likely writing letters to his mother. We can figure out where he is from those. What will you do when you see your son? Don't ask a demigod such trivial questions. Tja, gute Frage, was er machen wird. Waffenladen. Bitte sag mir, dass ich was Neues kriegen kann. Welcome. Nein, das sind die alten. Dann muss ich nach Ranta noch hin, damit ich für meinen... Das machen wir auch gerade mal. Weil ich habe 2 neue Jobs gemacht und dann brauchen die neue Ausrüstung. Also Echo und Apache. Das macht sich bemerkbar. Bei Magie, wo es wichtig ist, eigentlich nicht so krass, aber Stärke geht der 33 hoch. So, und Apache hat Schusswaffen. Da. Oh, die hatte ich schon einmal. Ah, Geldverschwendung. Davon habe ich 3. Das heißt, da müsste einer in Reserve sein. Apache kann, glaube ich, kein Schild tragen, weil er 2 Knarren führt. Davon habe ich auch 2, das passt. Der Hut von Apache, davon habe ich 3. Müsste ich auf Reserve haben. Davon habe ich 4, das passt auch. Davon habe ich 3. Müsste auch passen. Eigentlich müsste ich sie ausrüsten können. Ja, Schild hat er nicht. Das habe ich mir gedacht. Okay, Leute, dann würde ich mal sagen, beende ich die Folge. Ich glaube, ich werde ein bisschen trainieren bis zur nächsten Folge. Dass wir ein bisschen FP auch dazu bekommen, dass ich Echo, also die Magier, auch über 1000 HP bekomme. Weil die Mobs, die machen mittlerweile richtig krassen Schaden. Ja, sehen wir uns beim nächsten Mal wieder und ich hoffe, es hat euch gefallen. Bis zum nächsten Mal und ciao!